schon zurückziehst und sagst, ist nichts. Ach, ein roter. Ein Kaprock, ein Drachenkopf. Che bello, che bello! Hattest du dir doch gewünscht. Aber der ist noch schön. Das hier ist ein Casimiro. Heftig, aber nicht so groß. Schönes Tierchen. Ja, das ist ein schönes Tierchen. Fast so schön wie der Wassersieg gestern. Aufholjagd. Ralf hat einen Grund gefangen. Sagte, er hätte 200 Jahre Grund, aber es war dann doch eine Kantara. Das erste Mal, dass wir so einen auf Live-Fisch fangen, und ich finde es auch optisch ein sehr schöner Fisch und soll auch lecker schmecken. Das ist schöne Größe, wenn ich jetzt mal noch an die Waage hänge. Bravo, bravo, bravo. Komm, tu es. Was? Den Hennes streicheln. Hennes! Das gibt einen Dreier am Wochenende. So, Sonny hat gedrängelt. Deswegen fahren wir jetzt heim. Aber wir haben ja auch genügend Fisch gefangen. Und reichlich Blei versenkt. Aber no risk, no fun. Spektakulär flach vorm Nacheo.